Also wir sind alle herzlich, ich bin der gebürtige Niederbayer, ich bin der Stefan Brotschka, ich bin der Bezirksvorsitzende da hier. Und ich möchte es heute nicht recht lang machen, weil ich glaube, Katrin Ebner-Steiner, der Herr Gauland, der Robert Schregel haben alles gesagt, was in unserem Land schief läuft und was die AfD verbessern möchte. Mich freut es, dass so viele Leute den Weg daher gefunden haben. Warum freut mich das? Wir haben gestern einen Infoabend gehabt bei uns, also bei mir in meinem Wahlkreis, ich bin im Wahlkreis Rotterlindingen in Landau. Haben dann Leute gesagt, ja, sie trauen sich nicht her zu uns, weil dann werden sie von der Linken angegriffen oder werden beleidigt oder haben Angst um einen Arbeitsplatz. Also sie wissen, was sie dazu trauen. In meinem Kreisverband hat mittlerweile 2 Leute gekündigt worden, weil sie Mitglied bei der AfD sind. Ein weiteres Mitglied ist aus der AfD austreten, weil er für seinen Jagdschein die große Waffenkarte braucht, die kriegt er aber nicht, solange er Mitglied bei der AfD ist. Ist das Demokratie, meine Damen und Herren? Ist das Meinungsfreiheit, meine Damen und Herren? Im offenen Land leben wir. Leben wir in Deutschland oder leben wir in Nordkorea, meine Damen und Herren? Das muss ja aufhören. Und genau deswegen gibt es die AfD, meine Damen und Herren. Genau deswegen kämpft man da. Leider ist der Freund von da hinten schon heimgegangen, weil ich hätte ihn gefragt, also der Kreisvorsitzende, will ich jetzt einmal nicht mehr tun. Der Kreisvorsitzende von der Gränerwand ist da hinten mit seinem Flüchtlinge-Willkommen-T-Shirt. Kreisvorsitzende von der Gräner. Er hat ja ein schönes T-Shirt und ich wollte ihn heute am Grab fragen, wie viel Flüchtlinge. Das hat er schon gewusst. Jetzt muss ich lauter reden, weil es geht das Mikrofon nicht mehr zu da. Bis jetzt, muss ich das ja nicht mal gesagt, weil es andere kaputt ist. Er ist Kreisvorsitzender von den Gränen. Refugees Welcome. Das geht jetzt wieder. Dann hätte ich ihn gerne mal gefragt, wie viel das hier schon daheim in seinem Wohnzimmer sitzen noch von den Herren. Da wohnt er bei der Mami daheim. Oder ob er sein Kinderzimmer bei der Mama daheim gerannt und dass da ein Platz haben da drin. Weil haben wir uns zu mir ehrlich, davor ist die ganze Zeit über Dantefa geschimpft und über die Gräner geschimpft haben. Schaut auf die Schulkinder einmal an. Entweder es sind Schulkinder und sie kriegen BAföG, weil sie irgendwie studieren, oder sie haben Hartz-IV-Empfänger. Und von denen sie mit Demonstrationen gegen die AfD jetzt dazu. Aber ein richtiges Handwerk oder einen richtigen Beruf haben doch die meisten von denen noch gar nicht gelernt oder üben gucken aus. Die wissen gar nicht, was heißt, wenn man Steuern zahlt. Die wissen gar nicht, was heißt, wenn ich jeden Tag um 6 in der Früh aufstehe, muss eine Stunde mit dem Bus in die Arbeit fahren oder was weiß ich. Die wissen das gar nicht, was das ist. Die reden sich recht schön, die sagen, da kriege ich 20 Euro fürs Demonstrieren, da fahre ich hin und danach fahre ich wieder heim und dann kann ich es irgendwo verkiffen. Was anderes können die Leute nicht, meine Damen und Herren. Und da muss man aber leider ganz ehrlich gestehen, das wird für unsere Gymnasien so gesteuert. Ich habe jetzt die Ehre gehabt, dass ich einen Bezirksvorsitzenden der Gymnasiumlehrer kennengelernt habe. Stellvertretender Bezirksvorsitzender war er, der war bei uns auf einer Veranstaltung und hat gesagt, er schaut sich jede Veranstaltung an. Und dann haben wir über die Gymnasiumlehrerin oder Rektorin aus Landau, die Gott sei Dank morgen verabschiedet wird, geredet. Das ist eine Grüne. Und wie jeder weiß, haben wir mit der Petri in Landau eine Veranstaltung gehabt. Da waren dann die Lehrer so nett und so frei und haben die Schüler vorgeschickt und selber waren es feig dazu, dass sie gesagt haben, wer sind. Da werden die kleinen Schüler mit 16, 17 Jahren vorgeschickt, werden in der Schule Flyer gedruckt gegen die AfD, die dann verteilt werden, aber die Lehrer haben nicht einen Arsch in den Hosen, dass sie sich outen. Dann werden Schüler vorgeschickt. So weit haben wir schon. Und die nette Frau spricht dann mir am Anrufbeantworter drauf, ja, sie findet es für richtig, dass die Schüler politisch motiviert werden. Jetzt hat einer gesagt, sie werden nicht motiviert, sondern sie werden indoktriniert. Und das ist das, was falsch läuft bei uns in unserem Land, meine Damen und Herren. Sie sollen eine politische Bildung genießen, aber eine neutrale. Aber es wird ja nur CSU. Aber es wird ja nur CSU, SPD, Grüne und Linke
Linke eingeladen in unsere Schulen und von der AfD wird keiner eingeladen. Warum? Weil wir vielleicht damit Wahrheit sagen werden. Weil wir vielleicht einmal sagen werden, was die das verbot haben. Jetzt sind wieder Wahlen. Der Gauland hat so gesprochen, die Wahlprogramme werden schlimm. Gerade geklappt wird am schönen Kino, aber das macht man besser, das ändert man, weniger Steuern, weniger das. Hallo? Die haben seit 60 Jahren gemacht. Warum haben sie es nicht da? Warum reden sie das da? Ehe für alle. Hat 5 Tage gedauert. Hallo? Warum kann ich noch eine Steuersenkung auf 5 Tage machen? Weil es vielleicht nicht gewollt ist, sondern weil es jetzt in irgendeinem Plan drinsteht. Ob ein Plan drinsteht. Davor haben wir immer gehört, dass EU verlangt 200.000 Flüchtlinge Obergrenze, so wegen den Migranten, weil Flüchtlinge haben wir gerade 2%. Er verlangt 200.000. Hat schon mal das Wahlprogramm von der CDU durchgelesen, wo er dazu gestimmt hat? Es steht nicht drin. Und er wollte aber einen Vertrag nur unterschreiben, das war Grundvoraussetzung, wenn es drinsteht. Warum unterschreibt er dann den Vertrag? Oder das Wahlprogramm, wenn es gar nicht drinsteht? Weil es einem scheißegal ist. Weil jetzt sagen wir Ehe für alle, jetzt darf auch mit die Grünen koalieren. Das ist Grund für Ehe für alle, meine Damen und Herren. Aber irgendein Bischof hat es recht schön gesagt, jetzt ist die AfD die einzige Partei, die noch christliche Werte vertritt. Die CSU hat ja einen Arsch getreten und sonst nichts, meine Damen und Herren. Aber ich möchte es jetzt ein wenig kürzer machen, weil wir haben vorhin nur reden gehört. Ich möchte mir jetzt in dem Namen, wie gesagt, ich bin der Bezirksvorsitzende und es ist der Bezirk und die Veranstaltung da mit unterstützt. Ich möchte mich ganz herzlich auch bei der Katrin Ebner-Steiner, beim Robert Schlegle, vor allem auch bei der Elke Brunner, das ist Kreisgebiet von der Elke Brunner, Kreisvorsitzende von Passau, und die zwei Direktkandidaten recht herzlich bedanken, dass das wieder mal super hergerichtet haben, super organisiert haben, einen Herrn Gauland organisiert haben. Ich denke, der Herr Gauland hat wieder eine super Rede gehalten. Da kann man stolz sein drauf. Ich will übrigens als Bezirksvorsitzender auf alle meine 5 Kreise stolz sein kann. Wir haben überall einen Direktkandidaten, wir machen überall direkt für Wahlkampf. Und in Niederbayern haben wir definitiv mindestens 15%, meine Damen und Herren, weil mir hört es von denen da oben in Berlin ein. Auch jeder sagt, warum man sich der CSU, warum man sich der AfD engagiert. Ich bin 31 Jahre jung, bin verheiratet, seit 20 Jahren mit einer derselben Frau beieinander. Heuer haben wir 40-jährige Hochzeit gehabt. Also ich war 19, meine Frau war 17, ich habe 2 Kinder, 2 Töchter. Eins garantiere ich Ihnen, meine Damen und Herren, wenn es das Letzte ist, was ich tue. Meine Töchter laufen nicht mit Burka oder Kopftuch rum, meine Damen und Herren. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue, meine Damen und Herren, ich war politisch bis 2010 bei der CSU, bin dann 2010 von der CSU austreten, nach der ersten Griechenlandhilfe. Warum? Weil Verträge gebrochen werden. Und die Partei bricht mittlerweile nicht nur Verträge, sondern die Partei bricht auch Gesetze mittlerweile, meine Damen und Herren. Und sowas kann es und darf es in Deutschland einen Rechtsstaat nicht geben. Und deswegen gibt es ja die AfD, um das wieder ganz in Ordnung zu stellen und richtig zu stellen, meine Damen und Herren. Aber der wichtigste Aspekt, warum ich zur AfD gegangen bin, 2012 zuerst zur Wahlalternative und dann im Februar 13 das Gründung ist. Ich habe nur eine 4-stellige Mitgliedsnummer, also derzeit die ersten Mitglieder, und bin der Gründungsbezirksvorsitzender, hat der Robert Schlegel davor schon gesagt, seit 1.5.13. Ist eigentlich ein ganz anderer. Ich werde wenn seit 12, 13 Jahren in der Bur, dann habe ich zu meinem Großvater gesagt, so Opa, warum habt ihr seinerzeit nichts gegen Sozialismus unternommen? Dann habe ich gesagt, mein Bruder, wir haben es nicht besser gewusst. Ich habe jetzt ein Problem. Heute gibt es Internet, heute gibt es österreichische Presse, Schweizer Presse, bisschen amerikanische, bisschen russische, die legt man zusammen und damit liegt Wahrheit. Ich weiß, wohin das mit der EU führt. Ich weiß, dass das in einem sozialistischen EU-Staat enden wird. Und eins garantiere ich Ihnen. Ich sage nicht irgendwann zu meinen Kindern, ich habe es zwar gewusst,
habe ich was Fall dazu, also einen Waschentitel habe, um unseren Land zu retten. Das tue ich nicht. Und wenn Sie auch nicht tun, dann gehen Sie da, als die auf die Straße, dann gehen Sie da.